Meinst du die Chicago-Strecke, Tobi? Ja, genau, die meine ich. Ah, ich bin ohne TC gefahren, aber ich normalerweise fahre ich alles in Platin. Also hier komme ich auf bis Bronze und mehr nicht. Und ich, ja. Der Lieber hat sogar gesagt, er ist sogar noch ein ganzes Stück schneller als ich. Okay. Ich komme da nicht hin. Okay, dann bin ich ja beruhigt. Also da muss ich mich nicht drin verbeißen. Ja, aber also für mich ist das Ziel, immer unter die Top 10% zu kommen oder besser. Das habe ich geschafft und mehr will ich gar nicht. Okay. Das reicht auch. Ich fahre ohne Bronze unter die Top 40. Ah, scheiße, ich habe TC noch an. Das ist ja kacke. Da denkst du immer, du kommst nicht mehr vom Fleck. Hey, Wahnsinn. Rechts einer neben mir ist, konnte ich jetzt nicht sehen. Das war jetzt wieder doof. Teile sind nicht immer zu sehen. Hey Olaf, warum bremst du da schon? Hey Olaf, warum hast du da schon gebremst? Weil ich einige von euch durchgelassen habe, weil das eh nicht gut geht. Dino! Ja, aber wenn, ich war hinter dir! Schief die Karre nach außen jetzt, immer. Maxi, mehr Platz konnte ich dir nicht lassen. Ja, es ist, ich bleibe lieber hier hinten, da kommt wenigstens keiner darum, um ihn gern wegzuholen. Oder zu sagen, ich hab's nicht gesehen, aber ist auch cool. Ossi, fahr vorbei, du bist eh schneller. Wollt ihr wollen? Ich konnte den Rieber jetzt eben auch nicht sehen. Kein Pfeil und kein Dings, war nichts zu sehen. Hab nur durch Zufall gemerkt, dass er auf einmal daneben war. Nein! Nein! Oh Gott sei Dank ist er weg! Oh, hat der mir als Konzept gebraucht? Dreht er sich da? Entschuldigung, Dino. Hast du das gesehen, Dieter? Nichts passiert bei mir. Warst du das nicht? Irgendeinen hab ich glaube ich gerammt gesehen. Nö, ich war hinter dir. Reicht das? Ja, Dieter ist nur hinter mir. Gott sei Dank. Ich hab's aufgepasst. Hab dich gesehen im Radar. Sorry, ich muss ein bisschen bremsen, weil der da plötzlich drin gesorgt war. Fehler. Oder der links und rechts in die Pfeile hoch. Ich hab keine Ahnung, wo die sind. Nicht kriegen wir es neben mir. Jetzt weißt du es. Ja. Nein, aber ich hab wieder einen Fehler gemacht in der rollen Kurve. Ich weiß, ich hab's gesehen. Das ist kacke, mit dem Golf musst du an Stellen bremsen, da brauche ich nicht bremsen. Ja. Ja, Olaf, das war hervorragend. Haben wir uns beide gerettet. Ja, das ist doch schön. Ich dachte, ich hätte dich rausgekickt. Boah, wir fliegen hier Teile um die Ohren. Wer kommt der jetzt? Schubse wieder. Der Schubse hat mir fast. Ah, Maximum. Du hast den Kofferraum auf, Wolle. Ja, du hast das ja auch mit mir davor die Rolloni anders gemacht. Wir können jetzt die Räder gelassen, mal Platz haben. Jetzt bin ich leichter, Jungs. Ossi, wieso hast du jetzt mich vorbeigelassen? Schneller bist du da unten. Während der Gründer bin ich ein bisschen schneller, ja. Na, weil ich ja den Fehler gemacht habe. Ja, das macht ja nichts. Ich habe aufgepasst, habe gebremst, der Blitz ist vorbei, wieder Blitz. Und deswegen heute ja Blitz. Fuck. Oh, scheiße.
Jetzt war es wie immer aus der Petunie. Bitte? Ja, siehst du, dass ich fahre, oder nicht? Musst du schon warten. Olaf, du bist mal wieder unsichtbar. Nee. Ah, jetzt bist du wieder da. Ich hab da leider keinen Einfluss drauf. Ja, ich weiß. Du warst gerade vor mir und auf einmal warst du weg und dann warst du wieder da. Aber mitten in mir drin irgendwie. Echt? War's ja. Schön? Oh, schau zurück, du Kiste. Das musst du mir noch Handschaltung stellen. Heizlenkung. Da geht ja fast aus hier hoch. Wäre das schön, wenn man den ein bisschen kürzer machen könnte. Kann ich doch, ne? Mir sammelt sich so ein geballter Mob. Sorry! Kann jeder sagen. Das Auto ist so gut wie ihn. Ah nein! Ossi, was war das? Blöde rote Ding, wie ich gekommen bin. Gute Zeit, Maxim. Danke. Muss ich doch mein Mini mal verkaufen. Fuck! Bin ich mit dem blöden Hinterrad aufgekommen. Ich kann das nächste Rennen mal nicht mit, der hinter mir sitzt, aufpassen. Super. Und trotzdem weiß. Gibt's ja nicht, ey. Ich glaube, ich gehe in den Club der Martins rein.